Extrem guat. Extrem guat. It's time to kick ass and chew Chew bubble bubble gum. gum. And I'm all out of gum. Dass ich Stu genug habe. Ah ja, zu meiner Musik, die ich da benutze. Es sind einerseits so epische Music Mix vom Dragonstar DT, der ist auf YouTube. Und ich finde seine Musikmix extrem episch, darum benutze ich sie auch und ich finde auch, sie passen gut zu Minecraft. Dann habe ich allerdings auch noch so, andererseits auch noch so den Soundtrack von Retro Games, also wie zum Beispiel Duke Nukem oder was habe ich noch, Star Fox, Final Fantasy, das frühere Ding da. So, du kommst auch mit. Und dann habe ich auch zum Beispiel noch Skyrim Soundtrack, Modern Warfare 2 Soundtrack, alle möglichen Soundtracks. Aber der beste ist immer noch eben der Epic Music Mix von Dragonstar DT. Den müsst ihr unbedingt mal hören. Genau, wenn's gewünscht wird, mache ich auch gerne ein Mod-Install-Tutorial, also wenn man den Mod da installiert und so. Das Problem ist einfach, also das Problem. Ich habe Mac, das heisst, es wird vor allem für Mac-User sein und nicht für die Windows. Ich weiss allerdings auch, wie es beim Windows geht. Ich kann's halt nicht zeigen und darum ist das halt ein bisschen ein Vorteil für die, die Mac besitzen. Genau. Und auch wenn irgendwie Kritik ist, ja, ich soll jetzt zum Beispiel den Timber-Modus nehmen, ich soll den Mod unbedingt installieren oder ich soll, weiss nicht was alles machen, dann mache ich das gerne, dann müsst ihr es mir eben einfach sagen, damit ich das auch kann machen. So, ich glaub, dann gehen wir am nächsten Morgen da Ding holen. Wir können jetzt da hier. So, dann nehmen wir den Brötchen. Leider haben wir noch kein, wie heisst's? Noch kein Schäfchen gefunden. Also können wir weder in Tropicraft noch ein Bett machen. Aber ich könnte eigentlich. Ach, ah, da hat's Huhn. Ich denke da, ich habe das Huhn gehört. Stirb. Ja, jetzt gefällt's mir. Dort hat's einen Ocelot. Spinni, Spinni, Spinni. Oh, Zombies, Creeper, all der ganze Scheissdreck. Puh, Creeper. Oh, wieso haben wir noch kein Schäfli? Ist nicht sehr geil. So. Bambu. Genau, da kann ich noch zeigen, das gibt jetzt den Bambu-Cup da. Oder wie das auch immer heisst. Was? Da Team Bambu mag. Nächsten Tag gehen wir ganz sicher Schäfli suchen. Ja, das ist eigentlich. Da können wir grad noch ein bisschen Sand bröteln. Da höre ich da aus dem Creeper platschen. Nein, es ist ein Zombie und ein Creeper. Das haben wir dann gar nicht gern. Ich hoffe, ihr seht etwas. Und sonst, ja, kann ich eigentlich auch nicht viel ändern. Oh, das Skelett. Oh, Creeper. Ja. Wow, Spinne, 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 ja. Stirb's. Oh, voll in die Fresse. Oh, nicht jetzt, jetzt, jetzt. Ja, merci. Nein, nochmal eins. Ich konnte jetzt eigentlich nicht verrecken. Oh oh, oh oh. Ich habe jetzt wirklich keine Ruhe zum Verrecken. Hehe, he, Creeper, Zombie, bitte nicht. Verschonen mich. Autsch! Nein! Nein, jetzt ist da noch ein Creeper. Nein, nein, nicht mit mir. Puh, jetzt haben wir aber extrem Glück gehabt. Ich glaube, das war nicht so eine gute Idee gewesen. So. Jetzt sehen wir auch etwas. 2 Glas haben wir. Viel. Oh, Seide? Ah, nein. Erst 2, da können wir keinen Bogen machen. Ein Empty Bamboo Mark. Ja, ein Bretter. An der jeden Tag ein Bretter. Skelett, Zombie, Creeper. Irgendjemand? Ah, das ist ein Zombie. Oh, das war aber glücklich vorher. Ich hätte durchaus können verrecken dort. Dort ist eine Spinni. Spinni, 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 Spinni. Spinni, Spinni, Spinni. Und da, wo ist ein Schwert in die Fresse? Schau da, ein Schwert in die Fresse. Schau da, komm ab. Voll zwischen die Augen. Jetzt können wir sogar so einen Bogen machen. Das ist ja mal episch. Die Musik passt auch voll gerade. Ich glaube, ich kann da nochmal den Ding abbauen. Der, wie heisst der? Palme. Wo muss dann ein Zombie brüllen? Ihr seht jetzt vielleicht nicht, das da, das sind Kokosnüsse. Ich kann mir einerseits da mit der Axt abbauen, dann kommt man Kokosnüsse über, oder man tut sie mit dem Ding, mit dem Schwert zerstückeln, dann kommt man so Kokosnussschalen über. Und ja, die braucht man eben für das Bier da, für das Bambu-Bier. Wow! Stirb! Stirb, Zombie! Stirb! Stirb! Ja! Er ist gestorben. Er ist gestorben. Nein, Zombie ist gestorben. Nein! Jetzt haben wir schon Kokosnüsse, jetzt brauchen wir noch Ananas und Creeper und Zombie und ich verziehe mich da mal. Wo geht's da? Da. Autsch! Hallo? Boah, es nervt jetzt, dass wir das Bett haben. Das letzte Mal, als ich die Aufnahme gemacht habe, hat es so eine extreme Störung gehabt und es hat irgendwie 150 Schäfchen auf einem Haufen gehabt. Also nein, nicht gerade auf einem Haufen, aber ich weiss ja nicht, was dort los war. Und dann habe ich sofort Schäfchen gehabt, aber habe ich, wie gesagt, keine Kokosnuss gefunden. Jetzt haben wir dafür keine Ananas. Aber ja, es sollte eigentlich schon gehen. Was kann ich noch über den Mod erzählen? Ah ja genau, es gibt so in dieser Tropengegend sind so Vulkane. Das ist ein sehr cooles Feature, die sind random generated, also zufällig generiert. Die stehen einfach irgendwo. Und das sind so... Ja, I'm coming to get the rest of you Zombie Bastards. Nein. Also eben, es hat so Vulkane und die sind so aus schwarzem Gestein. Das kann man abbauen, man kann allerdings daraus kein Werkzeug machen, glaube ich. Habe ich jedenfalls gemeint. Oh, es ist schon Sonnenaufgang.